Begnüge dich, Liebste, von Heinrich Seidel Motto Wohl kann ich dich zum Schokoladenladen laden, Doch nicht mit dir in Baden-Baden baden. Ich kann dir nicht was andere schenken, schenken, Und nicht die Welt aus den Gelenken lenken. Du darfst dich nicht auf Schmuck und Spitzen spitzen, Du darfst nicht mit mir auf goldenen Sitzen sitzen. Jedoch, der ich des Dichters habe, habe, Vermag es, dass dich andere Labe, Labe. Schon fühl ich es von Liederkeimen, Keimen, Ich will sie dir in goldenen Reimen reimen, Dass dir gar lieblich ihr Getöne töne Und dich der Ferse Schmuck verschöne, Schöne. Schöne geht. Schöne geht.